Hallo YouTube. Willkommen. Oh mein Gott, das wird. Kann ich das so? Soll ich das so cringe machen? Hallo YouTube. Willkommen zu einem neuen Video. Da, auf meinem Kanal, wo heißt Grisha Yeti. Guten Morgen und willkommen zu einem neuen Reaction-Video hier auf meinem Kanal. Wir reagieren auf das neueste Video von Twitch CH. Wenn du das nicht kennst, unten in der Videobeschreibung findest du den Link zum Originalvideo. Züchte das auch rein und abonniere den Kanal und abonniere erst recht meinen Kanal für weiteren geilen Content. Und jetzt rein in die Reaction. Sendu, der Geografie-Boss. Wird interessant, weil der Sendu schaut auch schon entsprechend ein, also voll rauskommt mit Geografie, aber sicher noch besser als ich. In meinem Blick, naja, und so ist die Bilder natürlich die Mara 1:1, so sieht sie auch in Real Life aus. Jetzt mal schauen, was da alles kommt. Hallo zusammen, geht's bei euch? Lass ein Teammate um. Digga! So ein Nötiger. Er wäre gerne so breit. Er ist halt ein Lauch. Er wäre gerne so breit wie, aber eher mit Muskeln als mit Fett wie bei mir. Aber ja. Digga, was lacht du? Sendu. What the fuck, voll! Aber voll ist echt er! Ist echt er! Das hätte so nicht so passieren. Digga, ja hier das Display Das ist doch- abgebrochen. Aber das ist doch schon ein bisschen länger her. Aber wie schafft man das? Okay, das ist sicher auch so ein billiger Ikea-Tisch. Dann sind das die Schräubli. Ja, was willst du mit so langen Schräubli? Man, die sind ja so. Was willst du mit denen? Die heben doch nichts. Einmal mit dem Fuß dran kommen, weg ist es. Billige Ikea-Kacke. Hier liegen noch Nägel. Bro, was habe ich gemacht? Ich hätte Bock auf OnlyFans. OnlyFans. Und dann so dich ficken. Genau so würde er ficken. Genau so. Aber also ich finde schon, OnlyFans. Maelo, mach das. Mach OnlyFans. Dann kassierst du den richtig ab. Popschutz vom Mikrofon ein Nest. Im Stream, Digga. Nee, der. Oh ja! Der hat einfach eine Biene dort drin. Der hat einfach eine fucking Biene dort drin. Aber es ist eine Biene, es ist nicht mal ein Wespe, es ist eine Biene und er hat so Panik. Hey, was? Es ist eine Biene. Adi, es ist nur eine Biene gewesen. Da musst du doch nicht so Panik schieben, wenn sie so. Ach, die machen dir doch nicht Bienen, die stechen dich nicht. Oh nein! Wieso? Ton wieder nur auf einem Ohr. Was machst du? Ist das das Original so gewesen? Ich habe jetzt Ton nur auf dem linken Ohr. Das ist aber geil. Beste. Beste. Aber such schnell Parfait. Wie viel? Und nicht perfekt. Ja. Parfait. Parfait. Hätte er jetzt echt Parfait eingegeben. Wie kommst du auf Parfait? Le Parfait. Und dann die Parfait. Oh mein Gott. Ich schenk dir einen. Ich schenk. Markus. Ich war ja genau vor einer Woche bin ich nach Madeira geflogen und oh mein Gott, Digga! Der kann nicht einmal eine Cola einschenken. Es weiß doch jedes Kind. Glas schräg, so. Entweder das Glas schräg und so einschenken oder direkt das Glas nehmen und dann, also das Glas nehmen, oben drauf und dann zack, so kehren. Und dann einfach so reinfließen lassen. Geht auch. Aber hey, wenn der mal allein wohnt, der hat ja eine eigene Wohnung jetzt dann. Hey, wenn der allein wohnt, hey, der ist verloren. Der Elia ist verloren, wenn der allein wohnt. Ich sag's euch. Der kommt auf die Welt dann. Der kommt dann mal wirklich auf die Welt. Weil die Leute, die das aufladen, die laden sie auf, weil sie es aufladen. Intelligenzbestie. Wenn du mit dem Maelo ein Selfie machst. Okay. Maelo, alles okay mit dir? Ja, okay. Warte, ich kann noch hinein, ja. 50 Mittag rechnen kannst, mal 100 Oh, das habe ich Franken, mitgekriegt. gibt's doch 50 Mittag. 2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3, quick maths. Ich komme von Brück. Ich komme von Brück, ich komme von Brück. Also Brück Bern. Ist es auch in Luzern? Ah, das ist What? Bern. Das ist Nee, das Biel. ist Bi Ja, Bern ist in Biel. Warte, Biel ist schon eigener Kanton. Oh mein Gott. Hey, aber das meint er doch nicht ernst. Das kann er doch nicht ernst meinen. Sendu, mein verschollener Bruder. Also das müsst ihr wissen, der Sendu ist an sich mein Bruder. Das habt ihr noch nicht gewusst, aber er ist mein Bruder. Yeah. Ist Biel eigener Kanton. Adi macht einen Sascha Huber Workout. Ein gesamtes Workout, 30 Minuten. Unterstützt mich auf jeden Fall mit einem Like. Moin, Adi Huber hier. Fühlt sich direkt wie Sascha Huber. Ja, aber sind wir ehrlich, also, man, das ist schon brutal. Aber sind wir ehrlich, ist das nicht. Also, ich finde doch das für eine Frau, ein so ein Körper ist doch attraktiver als das. Also, wenn ich eine Frau wäre, finde ich jetzt so einen Körper attraktiver als so ein übertriebenes Muskelding. Sie los. Aber ey, sehr, also wirklich, also, sehr, also, hä, also wie, also wirklich sehr, sehr gut. Der Jürg ist so ein Wichser. Der Jürg, alles andere, was er macht, off-cam. Wenn er nicht am Stream ist, ist er am Wichsen. Jetzt kommt's. So ein Lügner! Ja. Er weiß genau, dass ich ihn nicht einmal finde, damit ich das könnte machen. So eine. Nein, jetzt ehrlich. Ich hab dir das alles in meinem Vertrauen erzählt. Ja, Hani, Dann lässt du das einfach raus. Mach dir einfach. Dann hau das etwas einfach live im Stream raus. Was macht der da? Nur schon beim ersten Mal habe ich gedacht, er stampft dort dann einfach sinnlos um. Und jetzt mit dem Velo und was hat das sollen? Was heisst schon wieder Strand? Ich kann gut Englisch. Strand. Strand auf Englisch. Strand! Nices Video. Oder kommt noch etwas? Oh, nein, kommt nichts mehr. Schade, dass da nichts mehr kommt. Aber hey, gutes Video. Daumen nach oben. Schauen wir noch kurz noch Kommentar. Heftig, so ein nices Video. Sehr, sehr wild. Zu wild. Kann mir jemand erklären, was am Probst an seine Mission im Wald ist? Nimmt mich auch gerade Wunder. Ist ein Real-Life-Stream gewesen. Okay, Velo retten. Und dann noch fresh. Es ist wirklich ein gutes Video. Das schreibe ich jetzt auch gerade so rein. Gutes Video. Da, passt. Und natürlich liken. Und genau so könnt ihr auch das Video liken, mein Channel kostenlos abonnieren für weiteren hammergeilen schweizerdeutschen Content. Ich bin raus. Ciao zusammen.